Ich, Daniel, war nie besonders an urbanen Legenden interessiert. Sie waren Teil des Internet-Hintergrunds, den ich normalerweise ignorierte. Aber eines Tages änderte sich alles, als ich zufällig auf ein Bild stieß, ein Bild, das mich auf eine Weise fesselte, die ich nicht erklären konnte. Es zeigte ein verzerrtes, grinsendes Gesicht, dessen Augen leer und ohne Seele zu sein schienen. Dieses Gesicht, es gehörte zu Jeff the Killer. Etwas an diesem Bild ließ mich nicht los. Es war, als ob das Grinsen direkt zu mir sprach, mich in eine dunkle Welt zog, die ich nie zuvor erforschen wollte. Getrieben von einer Mischung aus Faszination und Entsetzen, begann ich zu recherchieren. Wer war dieser Jeff? War er real oder nur ein Produkt der Internetmythologie? Je mehr ich nachforschte, desto tiefer sank ich hinein. Ich stieß auf unzählige Geschichten und Berichte über Jeff. Einige waren offensichtlich fiktiv, andere erschreckend realistisch. Unter diesen Berichten fand ich einen besonders glaubwürdigen Zeugen, einen Mann, der behauptete, Jeff the Killer in einer dunklen Nacht gesehen zu haben. Ich wusste, dass ich diesen Mann treffen musste. Vielleicht konnte er mir Antworten geben, vielleicht konnte er das Rätsel um Jeff the Killer lösen. Also machte ich mich auf den Weg, nicht ahnend, dass diese Entscheidung mein Leben für immer verändern würde. Nach einer langen Reise erreichte ich das Haus des Mannes, der behauptete, Jeff gesehen zu haben. Er wohnte in einer abgelegenen Gegend, sein Haus schien alt und verwittert. Als ich ankam, begrüßte mich ein hagerer Mann mit nervösem Blick. Seine Augen flackerten unruhig, als ob er ständig über seine Schulter blickte, um sich zu vergewissern, dass niemand da war. »Danke, dass Sie gekommen sind«, sagte er mit zitternder Stimme. »Ich habe schon lange darauf gewartet, dass jemand meine Geschichte hört. Aber seien Sie gewarnt, es ist nichts für schwache Nerven.« Er erzählte mir von einer Nacht, die sein Leben für immer veränderte. Er war auf dem Heimweg von der Arbeit, als er eine Abkürzung durch eine dunkle Gasse nahm. Dort begegnete er ihm. Jeff the Killer. Sein Gesicht war unverkennbar, das eingemeißelte Grinsen, die leeren, seelenlosen Augen. Er stand einfach da und starrte mich an. Fuhr der Mann fort. Ich dachte, mein letztes Stündlein hätte geschlagen. Aber dann tat er etwas Unerwartetes. Er sprach zu mir. Jeffs Worte waren kryptisch, voller Rätsel und Andeutungen. Er sprach von einem größeren Plan, von einer Welt jenseits unserer Vorstellungskraft, in der er nur eine Figur in einem viel größeren Spiel war. Er sagte, dass es nicht nur um ihn geht. Es gibt mehr wie ihn, und sie warten nur darauf, entdeckt zu werden. Flüsterte der Mann. Die Begegnung endete so plötzlich, wie sie begonnen hatte. Jeff verschwand in der Dunkelheit, und der Mann rannte um sein Leben. Seitdem lebte er in ständiger Angst, dass Jeff zurückkehren könnte. Als ich sein Haus verließ, war mein Kopf voller Fragen. Was hatte Jeff gemeint? Gab es wirklich eine größere Welt voller Kreaturen wie ihn? Ich wusste, dass meine Recherche gerade erst begonnen hatte. Getrieben von dem Bedürfnis, mehr über Jeff und die Welt, von der der Mann gesprochen hatte, zu erfahren, stieß ich auf ein Online-Forum, das ganz Jeff the Killer gewidmet war. Es war ein dunkler, fast vergessener Teil des Internets, bevölkert von Menschen, die behaupteten, ihm begegnet zu sein. Ihre Geschichten waren vielfältig, aber eines verband sie alle, die Beschreibung von Jeffs Aussehen und seiner unheimlichen Präsenz. Ich las stundenlang, gefangen in den Erzählungen. Die Nutzer sprachen von Jeff, als wäre er ein alter Bekannter, ein ständiger Schatten in ihrem Leben. Die Details waren verstörend konsistent, das weiße Gesicht, das breite, unnatürliche Grinsen, die kalten, leeren Augen. Meine Freunde warnten mich, Abstand zu nehmen. Sie sagten, ich würde zu tief in etwas hineingezogen, das gefährlich war. Aber ich konnte nicht aufhören. Die Geschichte von Jeff hatte mich fest im Griff. Bald begannen seltsame Dinge in meinem eigenen Leben zu passieren. Ich hörte nachts Geräusche, ein leises Kratzen an der Tür, ein Flüstern aus dem Schatten. Ich wachte auf und fand unerklärliche Dinge in meiner Wohnung, ein offenes Fenster, das ich geschlossen hatte, oder eine verschobene Uhr. Es wurde mir klar, dass meine Suche nach Jeff nicht nur eine einfache Recherche war.
Es war, als hätte ich eine Tür geöffnet, die besser geschlossen geblieben wäre. Ich begann, überall Gesichter zu sehen, die aus dem Dunkeln hervorlugten. War es nur meine Einbildung, oder war Jeff nun auch Teil meiner Welt geworden? Die Dunkelheit war umhüllend, als ich eines Nachts in meinem Haus von einem unerwarteten Geräusch geweckt wurde. Ein leises Rascheln, gefolgt von einem kaum hörbaren Flüstern. Mein Herz schlug schneller, als ich mich aus dem Bett erhob, um nachzusehen. Was ich dann sah, ließ mein Blut in den Adern gefrieren. Im schwachen Mondlicht, das durch das Fenster fiel, stand eine Gestalt, entstellt, mit einem grotesken Lächeln, das das ganze Gesicht verzerrte. Es war Jeff. Er war nicht mehr nur eine Geschichte, er war hier, in meinem Haus. Seine Augen, kalt und leer, fixierten mich, während er langsam näher trat. Geh schlafen, flüsterte er mit einer Stimme, die wie das Knistern von trockenem Papier klang. Mein Verstand schrie, dass es unmöglich war, aber da stand er. Der Wendepunkt meiner Untersuchung war erreicht. Ich stand Auge in Auge mit der Legende, die ich erforscht hatte, und erkannte, dass ich etwas heraufbeschworen hatte, das weit über mein Verständnis hinausging. In jener Nacht stand ich an der Schwelle des Unfassbaren, konfrontiert mit einer Realität, die jede Vorstellungskraft überstieg. Jeffs Gegenwart in meinem Haus war nicht nur eine Bedrohung für mein körperliches Wohl, sondern zerrte auch an den Grundfesten meiner Realität. Jeder Atemzug, jeder Herzschlag fühlte sich an wie ein Kampf gegen eine Dunkelheit, die mich zu verschlingen drohte. Jeff war real, und ich musste mich der Wahrheit stellen, die hinter der Legende lauerte. Es war ein Kampf, der mich an den Rand des Wahnsinns treiben sollte. Nach dem erschütternden Kampf mit Jeff, in einer Nacht, die sowohl meinen Geist als auch meinen Körper auf die Probe stellte, fand ich mich in einer Spirale des Verfalls wieder. Die Begegnung hatte etwas in mir ausgelöst, etwas Dunkles und Unkontrollierbares. Tage und Nächte verschmolzen ineinander, während ich weiterhin von nächtlichen Erscheinungen und verstörenden Ereignissen heimgesucht wurde. Mein Spiegelbild wurde zu einem Fremden. Die Augenringe vertieften sich, als Schlaflosigkeit meinen Körper heimsuchte. Meine Gedanken wurden trüb, mein Verhalten unberechenbar. Ich erkannte mich selbst nicht mehr. In einem Moment der Klarheit, oder war es Wahnsinn, sah ich mich im Spiegel und erkannte die Züge von Jeff the Killer in meinem eigenen Gesicht. Mein Gesichtsausdruck, einst vertraut, war jetzt verzerrt in einem gruseligen Grinsen, das mich an Jeff erinnerte. Dies war der Moment, in dem ich begriff, dass ich nicht mehr der war, der ich einmal war. Ob ich tatsächlich zu Jeff geworden war oder ob mein Geist so tief in die Legende eingetaucht war, dass ich mich selbst für ihn hielt, blieb ein Rätsel. In der letzten Szene der Geschichte verschwand ich in die Dunkelheit der Nacht, vollständig übernommen von der Persönlichkeit von Jeff, bereit, meine neue Rolle in der Legende zu übernehmen.